Der gestiefelte Kater und Frau Holle Der gestiefelte Kater Rebhühner für den König fing, ein Kater, der in Stiefeln ging. Mein Herr, der Graf, schickt sie euch her. Da freute sich der König sehr. Doch war der Graf, du weißt das schon, in Wahrheit nur ein Müllers Sohn. Der König fuhr am See vorbei, da macht der Kater ein Geschrei. Ein Dieb hat meinen Herrn bestohlen. Schnell ließ der König Kleider holen. Und lud den Grafen obendrein zur Fahrt in seiner Kutsche ein. Klug war der Kater, wie ihr wisst, so schaffte er durch eine List. Dem Herrn ein Schloss erkriegte Schau, die Königstochter gleich zur Frau. Und wurde später König gar. Du kannst mir's glauben, es ist wahr. Es half einst in Frau Holles Haus ein liebes, braves Mädchen aus. Fest schüttelst zur Zufriedenheit Frau Holles Bett, so dass es schneit. Daheim, da ging es ihm nicht gut, doch hier war es in bester Hut. Das Heimweb lag es trotzdem sehr, da bracht Frau Holle es hierher. Und als das Tor ward aufgetan, da fing es Gold zu regnen an. Mit Gold bedeckt ist's heimgekommen, da wurde es gut aufgenommen. Die faule Schwester also gleich begab sich in Frau Holles reich, doch wollte sie keine Arbeit tun. Wie es ihr ging, das siehst du nun. Laut rief der Hahn, Kikeriki, die Pechmarie ist wieder hi. Untertitelung des ZDF für funk, 2017